Hallo liebe Freunde in Deutschland und überall auf der Welt. Ich wünsche euch allen ein gesegnetes Weihnachtsfest und ein gutes, besseres, neues Jahr. Hallo Freunde, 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 Freunde zu Guatemala und überall auf der Welt, eine Felste Weihnachtsfest und ein neues Jahr für euch. Ein Wunderschönen und Glückwunsch mit einer kleinen Bedeutung. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020